Der Viechdokter stellt fest, dass an Lorenz sein Hund net viel feit. Zwee Schafkopfer trainieren mit einem Rechner fürs Spiel. Aber der Philipp hat ein Mordsdrum Massel und spielt an Du. Der Gregor bildt sich ebbs drauf ein, dass er seine Termine net am Handy, sondern in einem Notizbüchle drinnen hat. Sei preißische Gspusi pflanzt ihm aber damit. An Gschwendtner is eins von seine Lampen davon. Aber d Leni und der Viechdokter fangen des Bätzel wieder ein und kaufen's ihm an und geben's ihm heim für Viecher. S Hummerl hängt am Pfarrer hie bei dem seinem Chef, weil er Tina gstopft hat. Und der schmeißt ihm gleich aus Lansing auße und schickt ihm nach Indien obi. Er kann grad noch von die Leit für gut nehmen, aber er sagt ihr net, was er angestellt hat. Der Hubert versteckt Austernester in ganz Lansing und lasst sei preißische Tochter mit einer App danach suchen. An Till sei preißische Ex geht mit dem preißischen Haschbruder Gassi, aber sie mag ihn net, weil er kein Kerzi net hat und weil er kifft.